Stille Nacht, heilige Nacht. In diesem Jahr erleben wir besondere Weihnachtsruhe. Viele sind müde, erschöpft, vielleicht sogar wütend. Immerhin glaubten wir, dass wir es überwunden hatten. Und nun liegen im Einkaufswagen neben den letzten Last-Minute-Geschenken und dem wunderbaren Weihnachtsessen vielleicht sogar Selbsttests. Wir zählen erneut die Anzahl der Gäste und wägen genau ab, wen wir wann wie besuchen. So richtig will da keine Weihnachtsstimmung aufkommen. Weihnachten kennt aber mehr als die ungebrochene Freude, kennt mehr als Glanz und Gloria, Gold und Geschenke. Weihnachten kennt den Schmerz und die Scham, kennt die Verwundbarkeit und den Dreck. Und so hören wir Worte von Bertolt Brecht. Maria von Bertolt Brecht. Die Nacht ihrer ersten Geburt war kalt gewesen, in späteren Jahren aber vergaß sie gänzlich den Frost in den Kummerbalken und rauchenden Ofen und das Würgen der Nachgeburt gegen Morgen zu. Aber vor allem vergaß sie die bittere Scham, nicht allein zu sein, die dem Armen eigen ist. Hauptsächlich deshalb ward es in späteren Jahren zum Fest, bei dem alles dabei war. Das rohe Geschwätz der Hirten verstummte. Später wurden aus ihnen Könige in der Geschichte. Der Wind, der sehr kalt war, wurde zum Engelsgesang. Ja, von dem Loch im Dach, das den Frost einließ, blieb nur der Stern, der hineinsah. Alles dies kam vom Gesicht ihres Sohnes, der leicht Gesang liebte, Arme zu sich lud und die Gewohnheit hatte, unter Königen zu leben und einen Stern über sich zu sehen zur Nachtzeit. Im Angesicht Jesu verändert sich die Geschichte und die Stimmung zu Weihnachten. Darauf vertrauen wir. Und so wünschen wir allen frohe Weihnachten.